Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Illusion of Time auf Pelzig. Ja, ihr habt euch bestimmt schon gestern gefragt, wo dann Journey rauskam. Was mag der König Edward wohl von wie der Kerl sei? Wir finden's raus. So, was hast du für uns? Du bist also Will. Schau dich um, dass du wartegemisst hast, der König erwarte ich bereits. Okay, und was ist mit dir? Behalt deinen klaren Kopf, wenn du mit dem König sprichst. Okay, und du? Behalt einen klaren Kopf, wenn du mit dem König sprichst. Okay, dann sind wir erstmal höflich, sprechen mit der Dame. Königin Edwina, so. Der König sandte dir den Brief. Sprich mit ihm. Okay. Bist du, Will? Du siehst so schäbig aus. Nun denn, hast du den Kristallring dabei? Nö. Du wagst es, mir so etwas zu sagen? Wachen! Werf diesen unverschämten Kerl in den Kerker. Durchsucht dann sein Haus und bringt mir den Ring. Sofort, mein König. Oh je. Hilf mir, Omi, hilf mir. Wie hast du mich genannt? Du bist schon die Oma. Ich habe schon eine andere gemeint, aber wie gesagt, mir hätten das Ding nicht dabei. Wir hätten genauso gut Ja sagen können und dann du wagst es, mich so frech anzulügen. Wir wären so oder so im Verlies gelandet. Was habe ich da nur gemacht? Die haben mich einfach in den Kerker geschmissen. Ich muss mich zusammenreißen. Es muss ein Weg geben, aus der Zelle zu entkommen. So, es ist verschlossen, natürlich. Jemand war in die Kugel gekettet. Und hier? Und hier? Da haben wir auch nichts. Okay, Was auch immer das Gebilde hier sein soll. Die Wände in Tausende von Gefangenen kommen und gehen sehr. Welche Quale müssen sie miterlebt haben? Ja, und auch, dass hier absolut keine Musik ist, beweist natürlich auch nochmal hier die Schwere von dem Ganzen. Ja, die Tür ist verschlossen, wir stehen dumm da. Und ja, das Spiel beweist auch definitiv so seinen ernster, seinen recht erwachsenen Charakter eigentlich durch solche Erkenntnisse, die unseren Hauptcharakter hier auch gewinnt und was er zum Beste gibt. Ein Soldat wispert durch ein Loch in der Zellendeck. Ey, Rotznase, ja, stell bis zu Fresse. Okay, was mag das sein? Will probiert etwas von dem Brot. Das Brot ist hart, es schmeckt ekelhaft, ranzig und verschimmelt. Irgendwie vermisst er doch ein bisschen Oma Lolas Nouvelle Cuisine. Ja, wenn man schimmliches Brot fressen muss, dann ist bestimmt auch Schneckepastete mit Schlagsahne was Köstliches dagegen. Oh je, oh je, oh je, jetzt stehen wir dumm da. Ein langer Tag geht vorüber. Wir müssen erst der Gefangene gehen, die schon seit Ewigkeiten hier sind. Ich muss einen Fluchtweg finden, aber mir fallen die Haare zu. Ja, Jetzt sind wir hier im schwarzen Bildschirm. Eine bekannte Stimme kommt aus der Flöte. Will, hier ist ein Baba. Huch, wie, du bist in meiner Flöte drin. Papa? Du bist groß geworden, seitdem ich dich das letzte Mal gesehen habe. Schmeckt Oma Lolas Pastet noch immer so gut? Sicher, Papa. Wo bist du? Du, davor ist noch zu früh. Ich muss dich um einen Gefallen bitte, hör mal zu. Für dich mache ich nix. Nee, komm, was kann ich einfach nicht tun? Nur du kannst mich retten. Ach, ich war Sellemolz in der Zelle. Guck mal auf die Wand da links. Huch, was ist denn da runtergeknödelt? Das sieht so aus, als müsste man das uns rübersaugen. Jo. Was ist denn das? Hast du etwas von Großvater Bill gehört? Großvater? Ja, der war mal Architekt. Dein Opa kennt's Geheimnis von dem Steh. Geheimnis? Von nu an erwartet dich das Unfassbare. Was meinst du? Nimm den Steh an dich. In ihm ist die dunkle Kraft vom Kometer enthalten. Macht er die Kraft zum Verbündeter. Du musst die Ruine von der Welt aufsuchen. Du findest du die mystische Statuen. Je näher du im Kristall kommst, desto größer wird die Macht des Böse sei. Will, ich muss gehen. Du musst dich dummler. Such die Inka-Ruine auf. Die Stimme aus der Flöte wird leiser und verklingt. Okay, jetzt haben wir eine neue Mission. Auf zu der Inka-Ruine. Aber, naja. Aber derzeit sieht es etwas schlecht aus, außer, da kommt unsere Rettung in Form von einem Ferkel.
Es ist verschlossen, ja. Das sehe ich. Ist es nicht Karas Ferkel? Na sowas, an seinem Schwanz ist ein Brief festgebunden. Im Brief steht: Ich habe erfahren, dass sie dich eingesperrt haben. Ich kann nicht fassen, was mein Vater macht. Ja, was ich da zu sagen hab. Ach, ich bin gefangen, in einem Käfig aus Gold. Aber heut Nacht wär ich Schloss für immer verlassen. Ach, du wärst frei sei. Kara. Schlüssel erhalten. Okay, wunderschön. So, Schlüssel haben wir erhalten. So. Haben wir dann zufällig auf B? Du bist nicht ausgerüstet. Ja, dann halt nicht, ne? Dann esse ich halt einen Salat. Ansonsten Nö, da haben wir nur Pause, wenn ich da drauf drücke. Okay, probieren wir es mal so aus. Ja, irgendwie muss das doch funktionieren. Du bist nicht ausgerüstet. Ja, Ach, wenn es doch nur so wäre. Wie war dann jetzt nochmal die Tastebelegung für Schlüssel? Du bist nicht ausgerüstet. Okay. Das ist ja alles schön und gut, aber wie komme ich denn jetzt auf Select? War das doch, aber wenn ich die Select-Taste drücke, passiert nichts. Hilfe. Doch, du hast doch auf Leertaste ist es gelegt. Okay, ausrüsten. Lolas Melodie, die Melodie, die dir Lola beibrachte. Kerkerschlüssel, Schlüssel des Kerkers in Edwards Schloss. Und wir sehen links und rechts jeweils 3 Säulen, wo wenn dann diese erwähnte Kristalle hinkommen. Während du den Zellenschlüssel drehst, öffnet sich langsam die stählerne Tür. Ja, pervers, oder? Saugeil. So, da haben wir jetzt auch noch so eine Schwabbelkugel. Ich finde es aber auch so geil, wie diese Sphäre so gemacht ist, bevor man sich ihr nähert, wie das so rumdopst. Aber ja, die Sphäre ist anscheinend hier festgebunden. Während du den Zellenschlüssel drehst, öffnet sich die stählerne Tür. Und was ist mit dir, Hansel? Ich brauche Hilfe, ich komme hier allein raus. Oh, Allah. Der ist halt doof, überlegt das. Da haben wir noch nix. Dann gehen wir dann nochmal zu Gaia. Das kennen wir ja auch mehr oder weniger aus verschiedenen Super Nintendo-Spielen, so auch aus Terranigma, glaube ich, dass Gaia du auch mal erwähnt wird als Erdenmutter, ne? Ihr Ratschläger. Sind alle Gegner in einem Gebiet besiegt, erhältst du Juwel, was der Fähigkeiten verbessert. Drück den Startknopf, um die Position von deinen Gegner ausfindig zu machen. Find die Dämonen und vernicht sie alle. Natürlich wollen wir speichern. Und wir wollen auch weiter. Alle hopp, geh fort. Gut. Ach ja, so. Jetzt müssen wir also raus. Dumm. Renne. Hier haben wir nichts drin. Keine rote Juwele oder sowas. Nö, nichts. Okay. Dann sind wir jetzt hier auf uns gestellt. Unseren ersten Tutorial-Dungeon, könnte man so sagen. Ach Gott. So, wenn ich jetzt Start drücke, du hast sehen, also Gegner, die sind so maskenhaft dargestellt. Und dann kriege ich anscheinend irgendwas ganz Dolles, wenn ich die alle platt mache. Und oben rechts sehen wir ja auch dann Gegner als so rote Kreise dargestellt. Und siehe da, ich krieg was. Deine Energie hat sich erhöht. Schön. Wenn du alle Gegner um dich herum besiegst, erscheint die Juwel. Motto. Untergrundtunnel. So, jetzt sind wir in dem lustigen Ding vom Opa gelandet. Und so. Ah ja, genau, so war diese Sprungattacke in der Richtung Zeiger. Und dann mache ich hier Dendo. Ausfallschritt. Da mache ich dann 2 Schade. Wow. So, für das ganze Rumgedrücke kriege ich dann 2 Schade, die ich ausdehle. Haha. Ja, das ist so ein bisschen der En-Garde-Stoß. Haha. Sehr schön. In alter Mantel- und Degen-Manier machen wir Ammo laut. Haha. Und schnetzeln die Gegner so ab. So, sehr schön. Und so, was sind wir noch mit dabei? Huch, was ist da mit dir los, du Knetus Koppus? Was für ein hassenswertes Vieh. Huch, ich habe irgendwo Seele offenbar gerettet. Huch, geh weg. Du bisher relativ stärkster Gegner im Spiel. So, also da müssen wir auf jeden Fall darauf achten, dass wir die Gegner vernichten, damit wir Kristalle kriegen und somit unser eigenes Zeug aufstocken können. So, das können wir herzwirbeln. Und dass dann anscheinend auch von manchen Gegnern so Art Seele erscheinen, die dann Pfade für uns öffnen. Also, merke immer kräftig alle Gegner verkloppen. Hoho! Ey, lass so ein Quatsch. So, der gibt auch ein größeres Kristall. So. Und autsch. So, habe ich dich doch.
Und unser Angriff wird anscheinend erhöht. Deine Stärke hat sich erhöht. So, ich könnte aber allmählich ein bisschen Leben gebrauchen. Wie viele Gegner haben wir hier? 50 Stück. Gewitter erleid. Wird ja immer wie ich da hier. Aber wir hätten ja damit rechnen müssen. Upsala. Dass wir am Anfang... Dass wir nicht immer nur 3 Gegner in Hochdose. Poller. So. Und ihr zwei... Ihr kommt jetzt mal beide her. Euch können wir nämlich wegziehen. Aber ihr müsst in Sichtweite sein. So. Jetzt können wir hier fort. Was ist denn mit dir los, du Gewitterputzer? Mach mir nix. Hör auf. So. Und ihr seht, wir ziehen jetzt 8-2 ab. Das zieht dann so ein ganzer Knubbel von der Lebensleiste von so einem Gegner ab. Folgt mir, oder der Dämon will ich holen. Das kannst du immer noch behaupten, ne? Das würde ich auch behaupten, wenn ich so eine Polle wäre wie du. Uch, mit der können wir anscheinend nichts machen. Sogar unsere mächtige Sprungattacke hilft doch nicht. So, zack. Auf die Schniss. Und dich mache ich auch platt. So, so wird das gemacht. Zip. Wie viele Gegner haben wir noch? 8 Stück, ja, da ist immer noch ein bisschen was übrig für uns. So. Dich kriege ich auch noch, du Skeletor. So, fertig. Ja, das wird auf jeden Fall wichtig sein, der weitere Dungeons, dass wir uns um alle Gegner kümmern. Weil ohne die gibt es keine Verbesserungen. Levels in dem Sinn gibt es bei Illusion of Time nicht. Es gibt eben nur in Anführungszeichen diese Verbesserungen. Huch! Da springt doch, Kerl. So, huch! Du äugt mich immer noch einer A. Ich mag so Seeäuglis nicht. Typen wie dich können mir nicht besonders leiden. Zack, deine Abwehr hat sich erhöht. Ein Weg hat es auch noch frei gemacht, aber wir sollten immer da ohne vorbeigucken. So, was ist denn da los? Da kann ich anscheinend lang. Und da ist eine Truhe. Was ist da gar Lustiges drin? Gucken wir doch mal. Heilkräuter gefunden. So. So, da können wir hier mal reingucken. Was ist denn das für ein Kruscht? Sie geben dir Lebensenergie wieder. Boah, wer hätte es gedacht, ne? Das ist unglaublich. Der Energie wird durch die Kräuter regeneriert. Das ist doch geiler Scheiß. Nicht besonders viel, aber es langt. So. Haben wir jetzt auch gelernt, wie wir uns heilen. So, die Melodie können wir auch mal ausrüsten. Sanft spielst du die Melodie, die Lola dir beigebracht hat, aber nichts passiert. Naja, das habe ich jetzt einfach nur zur eigenen Beruhigung gemacht, wie ihr Katz, wenn sie schnurrt. Aber schauen wir da mal, was hier kommt. Zack. Du ekliger Augentorpedo-Typ. So, zip und zip. Das ist meins. Aber auch äußerst episch hier die Mucke. Huah. Ja, die Speere verschwinden, wenn sie gewisse Zeit im Boden stecken. Wie im richtigen Leber. Wie aus dem Leber gegriffen. So, jetzt müssen wir hier ein bisschen aufpassen, dass wir von den Dingern nicht getroffen werden. Upsili. Naja, platt machen können wir dich trotzdem, du Wicht. Und dann gehen wir nochmal dort hier. Die halten sich eh nur an der Ränder, wie bei Zelda. Da kennt man ja auch solche Dinger. Huch, ah ja. Was war das nochmal? Nochmal. Mach nochmal. Der Schalter bewegt sich nicht. Er ist zu verrostet. Ja, glücklicherweise haben wir da auch hier so eine kleine Sprungschanze. Müssen wir halt ein bisschen nachhelfen. Ich meine, dickste sind wir jetzt zwar nicht, aber rein von jedem Gesetz der Physik her müsste der Druck von da aber ausreichend sein, wenn ich hier drauf springe. Jo, wer hätte es gedacht? Da finden wir auch noch was. Und da hinten ist noch so ein lustiges Irrlichtel. Rotes Juwel gefunden. Ja, geilo. Was ist mit dir? Eine silbern-rötliche Kugel erscheint, wenn der Gegner besiegt sind. 100 von den Kugeln sind gleichbedeutend mit dem Lever. So schlägt dich ihre Niederlage nicht so weit zurück. So. Man lernt immer wieder was Neues dazu, ne? Aber jetzt raus mit uns hier. Aber ich finde es auch definitiv sehr cool gemacht hier, muss ich sagen. Wow, ihr seid wohl ein bisschen stärker hier, ganze Fledermaus-Kumpels. Ich wollte Oberfledermauser-Recht, oder kriege ich noch ein neues Lever? Yay! Aber ich brauche anscheinend mehrere von den Dinger. Ihr habt ja gesehen, wir haben keinen zusätzlichen Kristall gekriegt, also kein zusätzlicher blaue Knubbel over links unter dem Leiste Spieler. Das heißt, wir müssen anscheinend mehrere von den Dinger einsammeln, dass wir wieder mehr Lebensenergie kriegen. Huch, der Poller ist jetzt durch, verschwunden. Exotisches Gewächs. Nimm die Flöte und spiel die Melodie. Niemals!
So, was ist dann hier? Knopf, Knopf, erlaubt. Na dann spielen wir halt die Melodie. So. Dann spielen wir mal die Mucke. Sehr schön. Du hörst von irgendwoher seltsame Stimmen. Begib dich zum Schalter auf der rechten Seite. Mhm. Die scheint uns ja wohl, zu helfen hier, ne? Düstere Stimmen. Die Pforte wird sich erst öffnen, wenn der Schalter umgelegt wird. Drück den Schalter, wenn ich ruf. Ich zähle bis 3, mach keinen Fehler. 1, 2. Ja, noch ein bisschen langsamer, oder? Hua. Die Pforte öffnet sich. Dritte Reihe. Das klingt aber nicht sehr vertrauenserweckend. Nee, die Melodie spiele ich nicht mehr, aber die Geräusche scheinen nicht gerade so schön zu sein, die da rauskommen. Das war bestimmt noch der Wind, ne? Zack, zack, auf die Schniss. Autsch, du wiechter Kerl. So, zack. Naja, Kerl kann man die Viecher jetzt auch nicht unbedingt bezeichnen. Zack. Aber es gibt anscheinend auch Stoßschade, wenn man Gegner auf andere Gegner stummt. Komm her, du. Sausack, du Elender. Ja, was desto drüber angeht, da kommen wir noch nicht drüber. Da sind wir ein bisschen zu schwach. Wir kloppen hier nur mit unserer Flöte hier drauf. Irgendwie klingt das auch falsch, wenn man das so sagt. Aber es ist halt so, wie es ist, ne? 17 Gegner insgesamt hier. Da können wir uns auch mittig platzieren, um die beide zu verwischen. Zack. Und zack. Und dann gehen wir rüber und machen da noch hier dieselbe Aktion. Dann kriegen wir nämlich hier ein lustiges Seelchen wieder. Und wir kommen nochmal zu so einem Sphäreportal. Also, rüber mit uns. Was geht denn hier ab? Huch, da steht auf einmal eine Statue. Du bist verwundet. Schließ der Aare. Ja, höre meine Ratschläge. Erlaub. Der Äußeres ist nur vorübergehend. Stell dich vor die Statue neben dir. Neben mir. Nö, ich will nicht speichern. Erstmal will ich das hier nämlich bringen. Will hörte eindringliche Stimmen. Will, ich habe seit langer Zeit auf dich gewartet. Ich bin Freedom, der Vernichter. Lass mich dir bei deiner Suche helfen. Mit der Zeit wirst du verstehen, was ich bin. Langsam verändert sich Wills Gestalt. Nett, wir sind anscheinend so Seelegefäß für irgend so einen uralte Ritter. Mit blonder, gespuckter Gelfrisur und mit lustigem Cape. Und Mittelscheitel hat er auch noch, aber er guckt ziemlich böse 3. So. Ja, ihr liebe Leute, im Laufe von Illusion of Time müssen wir immer mal wieder zwischen Will, Freedom und da kommt dann später auch noch einer Wechsler, aber da möchte ich noch nicht vorgreifen. Ja, gut, dann haben wir jetzt gespeichert und wir reisen natürlich weiter. So. Interessanterweise, diese Gegner spawnen nicht mehr wieder. Das heißt, was erledigt ist, ist erledigt und was tot ist, bleibt auch tot hier. So, jetzt sind wir jetzt lang genug, um darüber zu kommen, weil wir jetzt ein tolles Schwert haben. Außerdem zieht er wesentlich mehr ab, der Typ hier. Der zieht standardmäßig 3 statt 2 ab. Ich glaube, der zieht immer einer mehr ab als Will. Einfach weil es ein erprobter Ritter ist. Aber die Dinger kann er auch nicht kaputt machen. Huch, was bist denn du für einer? Du bist doch braun. Siehst du aus, als wärst du frisch aus der Grabgrube gekommen zum Putzer. Huch, geh weg. Utsch. Wie? Du machst hier einer auf Halbleichnam wie bei Baldur's Gate. So. Und da war der Weg frei. Das war so ein lustiger Zwischenboss hier. Da sind aber noch ein paar andere Skelettköpfe. So. Wie viele Gegner haben wir da noch? 8 Stück, die kriegen wir auch noch platt. Fledermais können wir ja mittlerweile mit einem Schlag vernichten. Das ist natürlich sehr, sehr praktisch. Und da ist noch so ein ekliger Eugli. Komm her, Eugli. So, die kriegen wir auch so platt. Und das geht ja ratzfatz jetzt, nachdem wir hier unseren freie Dan spielen. Ja, der Wortwitz kommt erst jetzt raus, ich weiß. Free Dan, freier Dan. Was haben wir denn hier drin? Rotes Juwel, ja, geiler Scheiß. Nehmen wir doch sofort. Ach ja,
Oh, da ist nochmal so ein Zwischenboss. Ah, dann kriegen wir relativ fix platt. Zack. Und batsch, auch wieder in die Ecke kloppt. Dann läuft die Geschichte und wir kriegen einen Verteidigungsbonus. Jawohl, Abwehr hat sich erhöht. Dankeschön. Gut, unsere 20 Minuten sind an sich auch schon wieder vorbei, ihr liebe Leute. Ich gucke gerade nochmal hier rein. Ja. Gut. Oh, ja, Entschuldigung. Das habe ich jetzt einfach überdrückt. Das war nicht mit Absicht. Es heißt einfach nur, dass hier keine Notwendigkeit mehr besteht, als Freedan rumzulaufen und deswegen verwandelt sich Will wieder zurück. Normalerweise können wir das auch nur im Sphäre-Portal machen. Da würde ich ja auch sagen, dass hier der optimale Augenblick komme ist, um hier unseren Cut zu setzen. Und wir sehen uns morgen wieder zu... Nee, Entschuldigung. Ich muss mich echt wieder an den Ablauf gewöhnen, an den neuen, den ich eingeführt habe. Wir sehen uns natürlich erst übermorgen wieder zu Let's Play Illusion of Time auf Pelzig. Morgen kommt dann wieder Journey. Also machen's gut und bis übermorgen wieder, wenn wir dann hier endgültig aus dem Kerker rauskommen. Iron Yankee.